Herr Jesus Christus, ich komme vor deinem Thron, so wie ich bin, mit all meinen Problemen und all meine Sünden. Ich weiß, dass du mich dennoch liebst, deshalb treffe ich jetzt diese Entscheidung. Komm Herr Jesus, komm tief in mein Leben, ich brauche dich, wasche mich rein mit deinem kostbaren Blut. Ich öffne dir die Tür meines Herzens und nehme dich als meinen Herrn und Erlöser an. Ich glaube vom ganzen Herzen, was ich mit meinem Mund bekenne. Ich glaube, dass du der Sohn Gottes bist, Gott in Person und dir alle Macht gegeben ist. Ich danke dir Jesus, dass du für meine Sünden gestorben bist. Und am dritten Tag auferstanden bist und lebst. Ich danke dir, dass du mir vergeben hast. Dass du mich reingewaschen hast. Dass ich deine Tochter sein darf. In Jesu müchtigen Namen, sende mir den Heiligen Geist, der mich führt und leitet. Und in Jesu müchtigen Namen, sende mir den Heiligen Geist, der mich lief. Amen. Das war's.